Bandname The Heavy hat für die meisten von uns einen etwas anderen Klang als in englischsprachigen Ländern. Wir nehmen an, es handelt sich um etwas recht Schwieriges, vielleicht eine Prüfung. Briten denken dabei allerdings offenbar eher an ein Wesen aus einem Horrorfilm, wie Sänger Calvin Swaby verrät. It sounds like something coming to get you. It reminds me of an old horror film like The Fog, The Shining, The Rabbit, The Brood, The Heavy, you know? It's something that's coming to get you. Und der Filmzitate nicht genug, denn die neue Platte heißt Hurt and the Merciless, der Schmerz und der Gnadenlose. Wie aus einem Spaghetti-Western, findet Swaby. Der Band-Chefdenker blickt mit diesem Titel etwas suffisant auf seine eigene unmittelbare Vergangenheit zurück. Mit einer Hochzeit, einer Scheidung und einer erneuten Heirat. Innerhalb von nur 3 Jahren. It's been a troubling few years for me personally. And getting through all of that hurt, you know, you have to be merciless with dealing with the difficulties of it. So that's why it was called Hurt and the Merciless. And it also sounds like a spaghetti western. Intern sprechen Swaby und Co. von ihrer Band liebevoll als das Beast. Zähmen könne man es nicht. Ganz im Gegenteil, auf Hurt and the Merciless gibt das Quartett dem Affen kräftig Zucker und dreht auf. Das fängt schon beim wilden Stilmix an, den The Heavy auf dem neuen Album zelebrieren. Northern Soul aus Südengland, das sei nur ein Teil der Wahrheit, lässt Swaby wissen. I wouldn't say as the full description of what we offer, it wouldn't be just Northern Soul, you know, there's Garage Punk in there, there's Hip Hop in there, there's Soul in there, there's Disco, there's Mexican Mariachi Music. I would say Northern Soul to a certain degree because that's how I want to turn up to sound and it sounds like an old Northern Soul record. Bisher bestand zwischen The Heavy auf CD und The Heavy Live ein gewisses energetisches Missverhältnis. Die Shows waren wesentlich schweißtreibender als die Musik auf den Alben. Auf Hurt and the Merciless gelingt der Band aus Bath endlich der Ausgleich. Mit dem Effekt, dass der Hörer sich am Ende der 12 neuen Songs ebenso wohlig erschöpft fühlt wie nach einem Konzert. Jahre sind seit dem letzten The Heavy Album vergangen. Abgesehen von einer ausgedehnten 2-jährigen Tour und den erwähnten persönlichen Verwicklungen von Swaby, habe auch die Suche nach einem Produzenten für das neue Album knapp ein halbes Jahr gedauert. Mit dem Ergebnis, dass die Band sich dann dafür entschied, lieber dem Teufel zu vertrauen, den sie kennt, und die CD kurzerhand selbst produziert hat. I think it pretty much took us about 5 months trying to suss out how we were going to go about the album. Because Daniel especially really felt that we would benefit maybe with this record that we bring in producers. So we tried a couple of people. Into 5-6 months you're kind of like, no, it's not working. Trust the devil, you know. Trust ourselves, you know. Selbst ist der Mann, zählt auch für die diesmal sehr persönlich geratenen Texte auf Hurt and the Merciless von The Heavy. Üblicherweise verklausuliere Sänger Swaby seine persönlichen Erlebnisse. Diesmal sei es ihm aber egal, dass jeder an seinem irren Leben teilhaben könne. Das verleiht dem hochtourigen Album allerdings die nötige Tiefe und macht aus einer guten CD eine bemerkenswerte. Everything that I write about has happened to me. It's all personal. You know, I don't mind putting it out there. I generally kind of write about it ambiguously, so it could mean this or it could mean that, but I think with this record it's pretty obvious as to what I'm addressing.